Endlich am Ziel genießt er den Jubel. Keir Starmer, Großbritanniens neuer Premierminister, lässt sich von Parteifreunden feiern, als er in die Downing Street einzieht. Er hat Historisches geschafft, einen Erdrutschsieg seiner Labour-Partei. In seiner Antrittsrede schlägt er trotzdem einen gedämpften Ton an. You have given us a clear mandate. Sie haben uns ein deutliches Mandat gegeben. Wir werden damit den Wandel umsetzen, den Respekt für die Politik wiederherstellen, die Ära der lauten Performance beenden und unser Land vereinen. Starmer wird zwar mit einer großen Mehrheit regieren können, aber die Ausgangslage ist mehr als schwierig. 14 Jahre Tory-Regierung haben zu viel Frust bei den Briten geführt. Es gibt unzählige Baustellen. Fehlender Wohnraum. Ich bin fast 25 und finde keine Wohnung, obwohl ich schon lange arbeite. Die Lebenshaltungskosten sind zu hoch. Die Inflation hat alles teurer gemacht. Wir haben überall Tafeln. Die Armut wird schlimmer. Außerdem ist das Gesundheitssystem kaputt. Das muss er ändern. Das Problem: Für all diese Dinge braucht es viel Geld. Und das hat Starmer nicht. Something like 20 billion pounds worth of cuts up to Starmer werden von Beginn an etwa 20 Milliarden Pfund in der Staatskasse fehlen. Das heißt, er muss dieses Geld entweder irgendwo finden oder Sparmaßnahmen ergreifen, zum Beispiel im öffentlichen Dienst. Für mehr Sparpolitik aber werden die Briten wenig Geduld haben. Unter anderem deshalb haben sie die Tories ja gerade abgewählt. Rishi Sunak musste das historisch schlechteste Wahlergebnis der Konservativen einstecken. I am sorry. Es tut mir leid. Ich habe alles gegeben, aber sie haben eine deutliche Botschaft gesendet und ihr Urteil ist das einzige, das zählt. Ein fairer Verlierer, aber seine Partei steckt nach der heftigen Niederlage tief in der Krise. Im Gegensatz dazu darf Keir Starmer auf einen Vertrauensvorschuss der Briten hoffen. Und vielleicht hilft es sogar, dass sie ihm persönlich nicht allzu enthusiastisch gegenüberstehen. Niedrige Erwartungen dürften leichter zu übertreffen sein.